Der Don Calione ist auch dabei Don Calione Tim ist auch wieder am Start Wie immer Das ist mein Stuhl, ok? Nein, das ist mein Durchziehen Ja, ich trau es! Zitter nicht! Ja! Digga! Digga! Was war das? Servus Freunde des gepflegten Bikesports Wir waren wieder in Schmausenburg Haben eine kleine Session geballert Und ich wünsche euch viel Spaß damit Let's go! Alter, bin ich am Filter Digga! Ja, wir können bisschen länger Digga! Tim ist auch wieder am Start Wie immer Ich dachte wir gehen zum Fahrrad fahren Schauen wie sie alle rumsitzen Digga! Da, der Don Calione ist auch dabei Don Calione Don Calione Ja Aber so ist das Jetzt hört man aufhören Schau mal Scheiß Vorderbremse Muss ich drücken Nicht zu schnell Es war noch bissl Bissl zackhaft Bissl zackhaft aber Hast du schon gemacht den großen Mann? Ne Ben, wie lange gehst du auf dem Bike? Gis Jahr Wie oft hast du aus Schmausenburg? Drei Mal? Das ist das dritte Mal Das ist das vierte Mal, ja? Das dritte oder vierte Mal Ja, dann hab ich auch noch einmal Bevor uns her Aber ich bin nicht ganz in Landung gekommen Jaja, du wirst langsam mal einstehen Alter, ich hab grad echt Angst gehabt Ben Ben Steh mal in der Luft auf Ja, steh mal in der Luft auf Ja, steh mal in der Luft auf Ich schluck ihn halt auch mal weg Ich schluck ihn halt auch mal weg Ich versuch echt mal in der Luft aufrechter zu sein Ja, ich find du fliegst stabiler Ja, dann kommst du Ja, das ist immer das In der Höhe hab ich jetzt immer mein Problem Wenn du mit so hohen Ausflugkarten kaputtierst Ja, da hast du halt die Gorillaposition halt Machst du in der Luft halt Ja, ich schluck ihn halt weg Das ist halt das Problem Das geht schon, wenn du genug Speed hast Geht's trotzdem aber Ja, hast du auch gesehen Sieht auf die Videos immer anders Aber dann schaffen wir das Ding, Alter Soll ich mal die Flowline probieren? Also die probieren Die große Ja? Ich probier die große Scheiße Mit dem Boden oder was? Den da oben Das war grad sowas von lost, Mann Das war grad sowas von lost, Mann Das war krass, Mann Das war krass, Mann Das war mal richtig lost Alter, Alter, Alter Dicke Hallo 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 Alter Ich hab noch volles Hinrad in die Eier gehauen Hallo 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 Bremse lassen Gott sei fix Lass einfach ne Bremse Das ist der Angstfinger, weiß Der bremst immer Irgendwie Ich will das heute nicht so Ich mach's erstmal links nochmal Hallo Ich nicht, ich brauch's mal Ich hab mal Ich bin dran Fingern von der Bremse weg Du bist hier die Nutte Du Junge Ja Tobi, komm der Klinke geht schon Holger Was? Jep, das Wetter Yes Habe ich nicht Habe ich auch Oida Digga Was war das? Ich habe fast einen Herzgefuck gekriegt Oh Gott Sehr schön Das war super Das war gut Das war gut Na voll gut Ja Ich hab dich Das war jetzt Du bist Mann Ja Das war's. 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 Das war's.